Hallo und herzlich willkommen auf dem Kanal mit der Mütze. Ich habe heute wieder ein neues Expertenabzeichen-Replay für euch. Und zwar dieses Mal auf meiner Hindenburg. Meine zugehörige Kapitänsskillung blende ich euch jetzt ein. Zu Beginn schauen wir uns erstmal die Schiffsaufstellung an. Wir haben 2 DDs, 4 Kreuzer, 5 BBs und einen Flugzeugträger. Was sind so die Schiffe, auf die wir ein bisschen aufpassen müssen? Ganz klar die BBs. Ne? Hier Overmatch ist da, dass ihr euch da nicht im falschen Moment sitten lasst. Das ist immer so ein großes Problem mit der Hindenburg, dass man mal schnell nicht aufpasst und dann an die Breitseite bekommt. Mit dem Hydro müsstet ihr eigentlich gegen DDs ganz gut aufgestellt sein. Auch bei Cruisern müsst ihr halt aufpassen, dass ihr gewinkelt seid. Dann, glaube ich, wird das hier ganz entspannt laufen. Klar, der Flugzeugträger ist noch ein Thema. Zum einen wegen am Spotting. Malta kann unangenehm sein mit den Bomben, mit den Torpedos. Das ist gar nicht so lustig. Wir haben uns entschieden, zusammen auf die C-Seite zu fahren. War jetzt so eine 50-50 Entscheidung, aber ich habe persönlich gedacht, die C-Seite ist für mich ein bisschen angenehmer zu bespielen, ein bisschen offener. Da kann man vielleicht den einen oder anderen farmen. St. Martin ist hier aktuell ein Ziel für mich. Ihr seht schon, ich gucke mir den etwas genauer an. Habe jetzt auch auf AP geladen. Hole jetzt hier meine erste Salve raus. Der steht schön breit und hat auch nicht mehr so viel HP. Vielleicht können wir den sogar hier relativ gut anfassen, was mir auch nochmal gelingt. 13.000 Schaden, zweite AP-Salve folgt zugleich. Schauen wir mal, ist das ein Kill oder ist es kein Kill? Leider nicht. Schafft es noch rechtzeitig rauszudrehen. Hat auch seinen Superheal gezündet gehabt, was natürlich schon mal für mich gut zu wissen ist. Wenn wir uns die Minimap anschauen, sehen wir, hier drüben haben wir nur einen BB. Also der Kurfürst ist nur drüben. Vor dem habe ich tatsächlich nicht so viel Respekt, muss ich sagen. Die ganzen anderen BBs sind drüben, die Devastation und die Heisen. Das heißt, ich werde hier aggressiver spielen auf jeden Fall. Dodge hier die Salbe vom GK. Und jetzt geht hier vor mir die Z42 auf. Ja, klar. Den werden wir pushen. Der hat kein bisschen Deckung. Der ist komplett offen. Also der ist ein Free Kill eigentlich für eine Hindenburg in der Position, wo er sich gerade befindet. Gerade mit dem 6 Kilometer Hydro, wenn ich ihn erstmal drin habe, hat er eigentlich gar keine Chance mehr. Ihr seht schon, ich tue mich jetzt hier auch ranschleichen. Ziehe jetzt mein Hydro. Ich bin davon ausgegangen, dass er mich gesehen hat und dass er wegfährt. Aber so wie es aussieht, hat er den Fokus auf der anderen Hindenburg gehabt. Und das war jetzt optimal für mich. GK ist hinterm Berg, St. Martin ist hinterm Berg. Und jetzt seht ihr schon hier, die Z42, der ist jetzt einfach Freiwild. Der hat gar keine Chance mehr. Hier die Salve war ein bisschen komisch, nur einen Fullpen. Aber ich werde ihn jetzt hier sehr krass für sein Positioning bestrafen. Jetzt kommen auch seine Torps. Da lässt er mir eine sehr schöne Lücke, muss man sagen. Da komme ich auch, glaube ich, sehr gut rein mit der Hindenburg, auch wenn ich nicht so der bewegliche Kreuzer bin. Aber mit bisschen Bremsen, Beschleunigen, Ruderstellen kriegt man das schon hin. Und ich bin jetzt drauf auf ihm. Da geht es nochmal die St. Martin auf, die versucht ihm hier zu helfen, aber hat da nicht wirklich Chancen. GK kommt nochmal eine Salve frontal. Das könnte ein bisschen ziehen, aber ihr wisst ja, GK-Dispersion ist meistens eher so, dass du Nose-In eher weniger Schaden in Schiffe reinkommst. Das einzig Kritische ist halt, ich fahre jetzt auf ihn zu. Das heißt, ich komme in seine Secondaries. Das muss ich jetzt noch so lösen, dass ich da wieder rausdrehen kann, ohne zu viel Schaden zu nehmen. Aber ich wollte hier zu 100% den DD-Kill haben. Das war mir enorm wichtig. Weil wenn der jetzt aus so einer Situation wieder rauskommt, können wir mittelfristig ein kleines Problem haben. Ich lasse mir auch hier viel Zeit beim Aimen, um ihn zu killen. Aber die Nakimov killt ihn vor mir. Ist egal, der Kill ist gemacht. Der DD ist tot und damit ist die Aufgabe erstmal erfüllt. GK hat seine Salve rausgehauen. Und das ist für mich das Zeichen, ich ziehe jetzt meinen Gamer-Turn, um hier rauszufahren. Habe tatsächlich in dem Engagement sehr wenig Schaden genommen. Also es lief wirklich sehr gut. Muss jetzt nochmal aufpassen, die nächste GK-Salbe wird demnächst wahrscheinlich kommen. Da ist sie schon. Ich denke mal, die wird etwas mehr zwirbeln wie die vorigen. Ja, auf jeden Fall. Habe ich mir schon fast gedacht. Hau hier auch nochmal meine
Torps raus, weil ich habe mal vermutet, dass die St. Martin nicht vorfährt. Aber trotzdem, war ein gutes Engagement. Wir konnten gut Schaden machen. Hier auch auf den GK 15k Stelle mit AP. Also deutsche AP knallt schon ganz gut. Aber wir haben den DD gekriegt. Wir haben leider das C-Cap nicht bekommen, aber ich musste halt mein Positioning dementsprechend anpassen, damit ich hier nicht rausgehe. Natürlich konnte ich nicht im Cap stehen bleiben. Krieg hier nochmal ein bisschen Schaden vom GK. Ne? Auf Nahkampf ist er gefährlich, das muss man einfach so sagen. Aber wenn ihr da weiter weg seid, habt ihr eigentlich mit der Hindenburg nicht wirklich Probleme gegen den GK. St. Martin steht jetzt hier in der Ecke. Und mein Ziel war jetzt, den hier abzuholen. Ich habe gehofft, dass er rauspiekt, dass ich ihn punishen kann. Habe deswegen auch AP reingeladen. Aber der war relativ schüchtern. Ich glaube, der hat halt gewusst, dass ich runterfahre. Jetzt kommen die La Pampa Torps. Aber ihr seht schon, er macht jetzt einen Move, aber da kommen von hinten die Hindenburg-Shots. Killen ihn, bevor ich ihn killen kann. Sehr schade. Ich habe da echt gehofft, ich kann dann einen kleinen Kill abstauben. Wäre mega nice gewesen. Aber ich bin sehr zufrieden mit unserem Push hier. Wir haben jetzt 88k Damage gemacht. Wir haben die Seite gewonnen. Wir kriegen das C-Cap. GK ist rausgedrängt worden. Wir haben die Flanke komplett gewonnen. Auf der anderen Seite sieht es nicht so gut aus für uns, muss man sagen. Wir sind schiffstechnisch hinten. Mein Mit-DD-Spieler, der Warship Foxy, ist auf der Suche nach dem CV. Arbeitet hier aber hinter feindlichen Linien sehr ergiebig. Spottet zum einen sehr viel, kriegt hier seinen nächsten Torp-Kill und versucht hier den Carrier zu finden und zu killen. Er hat halt gedacht, er steht hinter der Insel. Ich gehe jetzt in neues Positioning, Richtung C, Richtung B, versuche jetzt da in der Mitte mitzuhelfen gegen den Push, der von A kommen wird. Meine Satsuma steht auch schon im Kite und arbeitet am GK. Da kommt auch schon die Salve. Ich habe vielleicht gehofft, ich kriege noch ein bisschen Damage auf den GK, aber das war nicht der Fall. Muss jetzt mein Positioning anpassen. Das dauert ein bisschen. Aber ihr seht jetzt auch unten auf der Minimap, die Malta ist tatsächlich weitergefahren. Damit haben wir nicht so ganz gerechnet. Wir dachten echt, der steht hinter der Insel. Und jetzt muss ich natürlich meine Kuming so ein bisschen in Acht nehmen. Natürlich vom Planespotting, von der Zorki, die ihn unter Umständen jagen könnte. Also ihr seht den auch auf der Minimap. Aber der hat sich entschieden, jetzt doch Richtung B zu fahren. So wie es aussieht. Und ich mache mich auch auf in Richtung B, weil, wie ihr schon auch auf der Minimap sehen könnt, die ganzen Babys sind auf dem Weg rüber. Ja, also von den HP bin ich noch relativ gut aufgestellt. Ich habe noch 4 Heals. Also das passt eigentlich alles soweit noch. Aber mein Yamato tut sich leider hier so ein bisschen weginden. Der schiebt sich hier Nose-In gegen die ganzen BBs. Ich meine, gerade 2 Devastations, die farmen dich halt mit HE so schnell runter. Da hast du eigentlich nicht so viele Chancen. Und auch mit einem Flugzeugträger als BB da statisch Nose-In zu stehen, würde jetzt nicht so viel Spaß machen. Ja, ihr seht auch schon, der ist Fokus Ziel, kriegt da Torps vom CV, von der Zorki. Also der geht hier richtig schnell runter. Da sieht man auch mal, wie schnell man als BB sein ganzes Schiff verlieren kann mit einem falschen Positioning. Das geht wirklich unfassbar schnell. Versuche jetzt hier noch ein bisschen auf die Zorki zu schießen. Klar, Zorki auf Max Range ist gar nicht so einfach zu treffen, weil das Ding ist halt sehr, sehr schnell. Yamato ist jetzt raus, wenig überraschend. Und der Gegner-Push läuft jetzt von der anderen Seite. Man sieht, wir sind jetzt schiffstechnisch deutlich hinten. 6:4, also 2 Schiffe im Nachteil. Das könnte für uns relativ anstrengend hier noch werden. Nächsten Shots sind hier raus. Ich versuche die BBs zu farmen. Das ist mein Plan. Und ich hoffe, das klappt hier gut. Huhn ist jetzt auch das nächste Ziel. Krieg hier einen Brand. Ist schon mal sehr gut. Im Großen und Ganzen. Drehe auch in Kite raus. Erstmal, um hier
nicht in irgendeine komische Situation zu kommen. Bin jetzt auf der Heisen drauf, versuche den zu farmen. Meine Kuming kriegt währenddessen hier die ganzen BBs gut rausgetradet mit den Torps. Das ist natürlich sehr schön. So ein DD, der in der Flanke vom Gegner hinten drin sitzt, ist immer sehr unangenehm. Ich kriege ja auch wieder Shots. Unsere Hindenburg pusht hier rein, kriegt hier Shots. Hat sich eigentlich auch wieder komplett weggeschmissen. Sehr sinnbefreit. Meine La Pampa fällt jetzt auch noch rein, um sich hier auch noch gefühlt wegzuinden. Wir kriegen aber die Heisen jetzt raus. Das ist schon mal sehr gut. Aber man sieht jetzt auch, wir verlieren jetzt gerade das B-Cap. Das ist nicht so Premium. Und meine La Pampa fährt halt voll in die Zorki rein. Auch wieder ein Mastermind-Move. Also man muss wirklich sagen, in B haben sich in der Runde so viele Schiffe von meinem Team weggeworfen. Das ist halt echt krass. Ne? Also er hat jetzt sehr viel HP verloren für den Move. Dass die Zorki da drin steht, war ja bekannt. Ich meine, der war ja spotted. Das ist natürlich sehr, sehr ärgerlich. Bin jetzt spotted. Das heißt, die Zorki muss hier irgendwo anders lang fahren. Da kommt er auch durch die Gasse durch. Ich bin sofort drauf auf dem, aber man muss halt sagen, 20.000 HP auf einer Zorki, die schießt du halt nicht gerade schnell runter. Auch wenn da der CV drauf ist. Man muss sagen, mit dem Deutschen, man hat ja einen guten HE-Pen. Aber der HE-Schaden ist tatsächlich bei den deutschen Usern nicht sonderlich gut. Das ist so ein bisschen ein großes Problem. Und der Zorki-Spieler dodgt hier auch ganz gut. Hat aus meinen Schüssen rausgedreht. Klar, ich bleibe weiterhin drauf. Hier habe ich ein bisschen Pech mit der Dispersion. Aber kriegt nochmal eine Salve raus, bevor er dark geht. Kriegt hier auch nochmal schöne Hits. Aber meine La Pampa ist jetzt auch dead. Und damit werde ich natürlich rausgedrückt, weil ich kein Spotting habe. Zorki geht nochmal auf. Ich nutze die Gelegenheit, um auf ihn zu schießen. Und ihm möglicherweise noch ein bisschen HP runterzunehmen. Noch gegen Turret, aber ihr seht, der Schaden war tatsächlich recht überschaubar. Run kommt jetzt rein. Der ist für mich jetzt tatsächlich erstmal der gefährlichere. Muss mich hier winkeln, weil die AP-Salven kommen von ihm. Versuche ihn jetzt rauszukiten. Kriege hier eine schöne Salve auf ihn. Die nächste Salve ist auch noch ein Brand und dann der Unterstützer. Und bei 4.000 HP lohnt es sich natürlich auch nicht mehr auf AP umzuladen. Krieg hier den Kill auf die Runen. Der war ein bisschen zu aggressiv in dem Moment. Und ihr seht jetzt auch, wir haben hier gut Meter gemacht bezüglich Schiffe. Aber wir haben den Gegner tatsächlich überholt, muss man sagen, an der Schiffsanzahl. Aber der Gegner hat noch sehr viele Schiffe dabei, die im Late Game auch noch stark sind. Zum einen ganz klar der Carrier, der sitzt jetzt hier schon die ganze Zeit auf meiner Satsuma drauf. Das wird er auf lange Sicht nicht stehen können. Die Zorki capt jetzt B, das ist das nächste Problem, das kann ich nicht verhindern. Und wir haben natürlich die Kuming, die gegen eine DM spielen muss. Auch jetzt nicht unbedingt das Gameplay, was man sich als Kuming-Spieler vorstellt. Unser Satsuma geht jetzt raus und wir sehen schon Kuming gegen DM. Das wird äußerst unangenehm. Also ich habe wirklich gehofft, dass er hier den Trade bekommt. Seine Torpedos sind auf jeden Fall schon mal raus. Aber so eine DM macht auf kurze Distanz gegen eine Kuming natürlich einen sehr guten Eindruck, sagen wir es mal so. Der wird sich hier mit Sicherheit gut schlagen können. Und ihr seht auch, meine Kuming hat hier massive Probleme. Schmeißt hier auch nochmal seine Torps raus, aber wird das hier höchstwahrscheinlich nicht überleben. So sieht's aus. Jetzt ist die Frage, kriegt er ihn mit den Torpedos? Ja, er kriegt ihn mit den Torpedos. Sehr, sehr gut für mich. Jetzt ist hier die Zorki im Cap. Also das Ding hier ist noch verlierbar, muss man wirklich sagen. CV ist jetzt auch auf mir drauf. Also für mich war es jetzt wichtiger, mich gegen den CV zu winkeln, als gegen die Zorki. Ich muss jetzt hier immer wieder gucken, wo kommen die Torps, wo kommen die Zorki-Shots. Krieg hier eine schöne Lücke tatsächlich. Vom Flugzeugträger serviert. Komm also hier gut raus. Ich
meine, ich habe jetzt noch 25k. Das geht eigentlich. Jetzt kommen noch die Zorki-Torps. Ist ja nicht so, als hätte ich noch Hydro übrig. Damit könnte man die Sache auch etwas einfacher gestalten. Aber kriegt die Torps auch gedodged. Deswegen kein Problem. Wir sind jetzt aktuell bei knapp 150k Damage. Also es war auch eine sehr ergiebige Runde, konnten gut Schaden machen. Aber wie gesagt, das Ding hier ist noch nicht vorbei. Bin jetzt auch wieder spotted, das heißt die Zorki ist jetzt da, der Gant jetzt auf mich. Auch die Malta kommt jetzt wieder mit ihren AP-Bomben. Das ist auch eher ein unangenehmer Moment für mich, wie er sich hier anpirscht. Ich versuche mein Bestes, meinen Schaden rauszuhauen auf die Zorki und währenddessen CV zu dodgen. Also das ist schon wieder Spaß und Freude für die ganze Familie. Da kommt jetzt der Drop. Mal sehen, wie viel er mir gibt. Richtig viel, habt ihr gesehen. Also ich habe hier nochmal gut Schaden verloren und jetzt wird es tatsächlich nochmal richtig knapp. Ich kriege hier noch den Heal, das war enorm wichtig, aber ich kriege hier auch die Zorki und damit ist die Runde vorbei. Also gerade noch das Ding überstanden, würde ich mal sagen, und die Runde geholt. Nichtsdestotrotz war es für meine Hindenburg eine sehr spannende und gute Runde. Wir haben 160k Damage gemacht, also sehr solider Schaden. Klar, da geht immer mehr, aber es war halt nicht mehr drin. Wir konnten nicht so gut BBs farmen. Wir haben 2 Schiffe versenkt, wir haben 2 Zitadellen am Anfang, aber wir haben den Unterstützer. Das heißt, unser Schaden ist sehr präsent gewesen overall und wir haben den Dragonaut, weil wir natürlich sehr viel Schaden auch getankt haben über die Heals. Schauen wir noch auf die Teamwertung. Hier haben wir 2700 Base. Also da sieht man auch wieder, war eine sehr starke Runde, die uns zu einem E verholfen hat. Meine Kuming hat natürlich nochmal eine deutlich stärkere Runde gehabt mit 3400 Base. Das ist auch schon wieder eine stabile Leistung für ein DD. Ich hoffe, euch hat dieses Experten-Replay zur Hindenburg gefallen. Wenn ja, lasst doch gerne ein Like bzw. einen Kommentar da. Wenn ihr noch Fragen habt zur Kapitänsskillung oder weiteren Themen. Über ein Abo würde ich mich auch sehr freuen und dann sehen wir uns im nächsten Video auf meinem Kanal wieder. Die Mütze ist raus, macht's gut, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.